Itamante rebisco rabo shatireba. Kite rebisco rabo shatara. Kite scarabo shat. Kitamante rebisco. Seigneur, nous te recommandons ces cultes entre tes mains. Nous te le recommandons entre tes bonnes mains. Seigneur, conduis-nous. Seigneur, sois là. Sois là, Père éternel. Sois là, éternel Dieu des armées. Seigneur, accompagne-nous, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Nous voulons te voir, toi et toi seul. Nous voulons palper ta gloire. Nous voulons sentir que tu es là. Nous voulons, Seigneur, que toi tu nous parles au travers de tes serviteurs qui vont passer devant. Seigneur, parle-nous, fais-nous du bien. Fais-nous du bien, fais du bien à une âme, fais du bien à un homme, fais du bien à une femme. Au nom puissant de Jésus. Papa, nous avons besoin de toi. Parle-nous, parle-nous. Je prêche ton sujet. Papa, nous voulons écouter ta voix et ta voix seule. Dans le nom de Jésus, dans le nom puissant de Jésus. Sois élevé dans le nom de Jésus. Alléluia. On peut s'asseoir. Wir können uns wieder hinsetzen. Amen. Danke, dass ich hier sein darf. Danke Amen. für diese Möglichkeit, zu sprechen im Namen Jesus Christus. Amen. Das ist für mich sehr Besonderes. In den letzten Jahren ist viel passiert geistlich bei mir und in uns. Und dementsprechend, als ich gefragt wurde, ob ich das hier machen kann, machen möchte, kam schon eine Art Prüfung in mein Herz hinein, wie ich mich entscheide, wie ich darüber nachdenke und gleichzeitig dann auch die Versuchung mit hinein, ob ich den anhalten kann, hier zu reden, vor euch, vor Jesus Christus im Haus Gottes. Es sollen nicht meine Worte sein, es sollen Gottes Worte sein. Amen. Es soll für euch sein, es soll für mich sein. Amen. Und so soll es zur Ehre Christus gesprochen werden. Das Thema ist Prüfung. Und wenn wir darüber nachdenken, oder wenn ich darüber nachdenke, was Prüfung sein kann, dann denke ich sehr oft über die Abschlussprüfungen in meinem Leben, die ich gemacht habe. Und es gab Zeiten, da war ich in einer Prüfungszeit. Vielleicht kennt ihr das ein bisschen aus eurem Leben. Und während dieser Prüfungszeit musste ich mich fokussieren auf diese Prüfung. Ich musste gewisse Sachen lernen, ich musste auf Sachen verzichten, ich musste Zeit investieren, Gedanken investieren, um diese Prüfung erfolgreich zu absolvieren. Und gleichzeitig weiß ich auch, dass Versuchungen innerhalb dieser Prüfungszeit hineinkommen können. Das heißt, sobald ich mich in einer Prüfung befand, gab es Kontakte, die gesagt haben, lass uns doch mal rausgehen, lass uns etwas unternehmen, lass uns vielleicht ins Kino gehen. Und diese Zeit der Prüfung war dann so erschwert, weil in diesem Moment müssen wir entscheiden, ob wir diese Prüfung weiterhin ernst nehmen und nachgehen oder ob wir dieser Versuchung schwach werden und der Versuchung nachgehen. Was ich gelernt habe, ist, dass jede Prüfung, die wir nachgehen, bringt uns näher zu Gott. Jede Versuchung, die wir nachgehen, die bringt uns näher zum Teufel. Aber das ist so ein bisschen verständlich. Für mich ist das selber alles ein bisschen neu, weil ich dieses Thema noch nie so extrem oder in dieser Art und Weise formuliert habe. Aber der Punkt ist, wenn ich dieser Prüfung nicht mehr nachgehe und in Versuchungen verfalle, komme ich automatisch weiter weg von Gott. Das heißt, jede Prüfung, die in unserem Leben kommt, so wie im physischen Leben, verschiedene Abschlussprüfungen oder Klassenarbeiten, auch immer Examen im Studium, so können wir das ein bisschen vergleichen mit Prüfungen mit Gott. Das heißt, wenn wir im Geist wachsen wollen, wenn wir weiterkommen möchten im Geist, gibt es diese Prüfungen. Gott macht diese Prüfung, um uns zu formen, um uns auszubilden, um dahin zu kommen, dass wir etwas erreichen im Geist. Physisch ist das quasi genauso. Wenn wir zur Schule gehen, wenn wir zur Uni gehen, wenn wir bei der Arbeit sind, es gibt gewisse Dinge, die lernen wir. Aber wenn wir als Menschen sagen, wir möchten nicht mehr lernen, dann lernen wir nichts mehr. Dann bleiben wir da stehen, wo wir sind, oder wir verfallen sogar in einen Rückstand. Die Bibel spricht davon, dass wir im Geist Nahrung bekommen. Es gibt diese Babynahrung, die Milch, die für die ganz Kleinen sind. Aber wenn wir im Geist wachsen, dann gibt es feste Nahrung, da gibt es Tieferes, da gibt es Ernsthafteres, da gibt es tiefere Botschaften dahinter.
wenn wir standhaft sind und wenn wir diesen Prüfungen quasi gerecht werden oder erfolgreich abschließen, den Heiligen Geist, dann kommen wir dem Wort Gottes viel, viel näher und wir erkennen das Herz Gottes viel deutlicher. Das heißt, das Herz Gottes ist für uns, dass wir Prüfungen absolvieren, erfolgreich. Amen. Wir lesen auch in Lukas oder auch in Matthäus über die Versuchung von Jesus Christus. Ich möchte ganz kurz in Lukas 4 reingehen, wo Jesus, da steht im ersten, also Lukas 4, 1, steht: Jesus aber, voller Heiligen Geistes, kehrte vom Jordan zurück, wurde vom Geist in die Wüste geführt. Hier können wir sehen, wie Jesus beschrieben wird als jemand, der voll mit dem Heiligen Geist ist. Das heißt, der Geist Gottes schützt uns nicht in erster Linie vor Versuchungen. Das ist auf jeden Fall etwas, was wir benötigen für diesen Weg. Aber der Teufel wird sowieso kommen. Das heißt, auch Jesus wurde mit dem Heiligen Geist erfüllt. Er wurde ja auch so geboren, gezeugt durch den Heiligen Geist. Und dennoch kommt der Teufel während seiner Fastenzeit und versucht ihn, bietet ihm immer wieder Sachen an, dass er sich umentscheide und das tue, was der Teufel möchte. Somit können wir daraus lernen, dass es ganz normal ist, als ein Christ versucht zu werden oder geprüft zu werden. Der Unterschied ist, wie wir uns dann entscheiden und was wir uns leiten lassen. Denn der Heilige Geist soll in dem Moment leiten und nicht das menschliche Bedürfnis oder die Umstände oder wenn der Feind etwas anbietet. Er hat ja hier, viele kennen diese Stelle auch, wie der Teufel ihnen etwas anbietet. Er soll die Steine zu Brot verwandeln oder er soll sich für ihn hinknien und er wird ihm die ganze Welt schenken. Das heißt, der Teufel bietet uns Dinge an. Er hat was. Der Teufel kann uns Dinge anbieten, die auch sehr interessant für uns sind. Zum Beispiel das Brot, er hätte was essen können. Oder die Herrschaft der Welt, der muss sich nur für den Teufel niederknien. Denn in den Augen des Teufels sind wir sehr wertvolle Menschen. Aber er möchte uns so gewinnen, dass wir verfallen und gleichzeitig vom Wort Gottes abfallen. Ich glaube, das ist ein bisschen verständlich. Amen. Das Wort Gottes ist das Todesurteil für den Teufel. Das Wort Gottes ist das Todesurteil für den Teufel. Denn er hat schon verloren, wir lesen das hier. Amen. Er hat keine Macht über uns. Amen. Dennoch versucht er das immer und immer wieder, so wie auch Jesus versucht wurde. Und alles, was Jesus sagt, ist das Wort Gottes. Amen. Das heißt, wenn wir in Situationen das Wort Gottes aussprechen, dann werden wir erlöst. Wir schützen unser Leben, indem wir mit dem Wort Gottes wandeln. Amen. Und wie funktioniert das? Wir müssen das Wort Gottes kennen. Amen. Natürlich Amen. kann der Heilige Geist übernatürlich uns das geben, aber in erster Linie ist es wichtig, dass wir das Wort Gottes lesen, Amen. studieren und dann auch in Versuchungen erkennen, was wir zu antworten haben. In 2. Korinther 13,5 möchte ich auch kurz vorlesen. 2. Korinther 13,5. Falls ihr auch nachschauen wollt. Da steht: Prüft euch selbst, ob ihr im Glauben seid. Stellt euch selbst auf die Probe. Oder erkennt ihr euch selbst nicht, dass Jesus Christus in euch ist? Es sei denn, dass ihr unecht wärt. Für mich bedeutet das, dass wir im Zuge einer Prüfung oder auch Versuchung uns selber überprüfen sollten, wo stehen wir gerade. Wenn der Teufel uns etwas anbietet, dann zieht das immer uns weg von Gott. Sein Trick dahinter ist, uns abzulenken. Ja, so wie eine Versuchung ist nicht in erster Linie was Schlechtes, aber das, was dahinter steht, kann sehr böse sein. Wenn ich das Wort Gottes lesen möchte, und der Feind sagt mir, guck dir lieber einen Film an, dann kann es schon sein, dass er mich da ein bisschen verwickeln will. Der Film kann gut sein, die Gemeinschaft mit den Menschen kann gut sein, aber vielleicht ist gerade jetzt für mich dran, die Bibel zu lesen, um mich zu schützen vor etwas. Und das können wir hier ein bisschen lesen. Prüft euch selbst. Das heißt, wenn ich einen Abend habe oder wir sind in einem Moment da, und wir denken, jetzt wäre eigentlich das Wort Gottes zu lesen sinnvoll oder ein bisschen Anbetung zu machen. Wenn dann ein anderer Gedanke hineinkommt, wo wir eigentlich wissen und wir können das überprüfen, macht es jetzt Sinn in diesem Moment, dahin zu gehen, das zu machen, mit dem sich zu treffen, das zu schauen, können wir überprüfen, wo bringt mich das am Ende hin? Oder brauche ich in dem Moment genau das Wort Gottes? Wo befinde ich mich gerade? Bin ich in einer Krise? Muss ich gerade etwas lernen? Gibt es etwas, was ich aus dem Wort neu verstehen sollte? Und so ist es eigentlich, Gott gibt uns ja den Geist Gottes, um uns zu helfen. Er möchte nicht einfach uns wie Roboter steuern, sodass wir nicht mehr fähig sind zu leben,
Sondern jeder von uns hat ein Leben. In der Schule, bei der Arbeit, in der Gemeinde. Auch ich jetzt hier als Unbekannter quasi. Auch eine Position gerade. Was bedeutet das? Was bedeutet das für mich? Was bedeutet das für euch? Ich habe jetzt Verantwortung. Somit kann ich das überprüfen, wo mich dieser Weg dann hinführt. Wie vorhin angesprochen, wenn ich in einer Prüfungszeit befinde und es kommt die Versuchung, nicht mehr zu lernen. Ich gehe raus, ich gehe schwimmen im Sommer oder ich gehe ins Kino. Dann ist das eine Ablenkung, die mich von der Prüfungslernphase ablenkt. Und gleichzeitig kann es sein, dass ich die Prüfung gar nicht bestehe und diese Prüfung gar nicht mehr wahrnehme als notwendige Prüfung. Somit ist es für uns sehr wichtig zu verstehen oder auch zu erkennen, was Prüfungen und Versuchungen sind. Sonst verfallen wir vielleicht in so einem Kreislauf, wo wir glauben, es sind alles Prüfungen, aber es sind alles Versuchungen. Wir verfallen in diesen Kreislauf von Versuchungen, die uns immer wieder weg von Gott ziehen. Und am Ende stehen wir leer da. Stehen wir leer da. Wie wir hier in Lukas 4 lesen können, Jesus Christus hat am Ende gesiegt. Er hat den Teufel überwunden mit dem Wort Gottes. Mit dem Wort Gottes, weil er genau wusste, dass es eine Versuchung ist. Wenn wir nicht wissen, dass es eine Versuchung ist, dann klingt es sehr interessant, rauszugehen, was zu unternehmen, oder diejenigen, die vielleicht in einer Beziehung sind, das Körperliche hinzu. Es gibt so viele Versuchungen in unserem Leben, die uns abbringen vom Wort Gottes. Und wenn das Wort Gottes nicht mehr real funktioniert in unserem Leben, dann sind wir schon davon abgekommen. Weil das Wort Gottes ist die Basis für uns. Und der Geist Gottes haucht im ganzen Leben ein. Was wir lesen, aber auch ganz im Gedanken oder im Heiligen Geist selbst, Eindrücke, Träume, wie auch immer das aussehen mag. Jeder hat unterschiedliche Gaben und Talente. Aber wenn die Basis der Bibel schon hinterfragt wird, müssen wir uns überprüfen, ob das der Wille Gottes ist. Ob es der Wille Gottes ist und wo es hinführt. Weil die Prüfungen, die wir bestehen, führen uns näher zu Gott. Die Versuchungen, die wir nachgehen, so ist mein Verständnis, führen uns näher zum Teufel. Und es sind auch teilweise menschlich gesehen schöne Dinge. Reichtum vielleicht, oder ein neuer Job, oder eine andere Beziehung, eine Scheidung, was auch immer es sein kann. Der Teufel bietet uns etwas an, um uns zu bekommen. Und sobald er unsere Finger hat, so kriegt man dieses Sprichwort, nimmt er auch unsere Hand. Nimmt unsere ganze Hand. Und dann versucht er uns etwas einzureden, wie auch bei Eva mit der Schlange, etwas einzureden, was vielleicht gut anhört. Gut anhört, vielleicht macht es auch Sinn irgendwie menschlich, aber am Ende führt es zum Tod. Die Bibel ist da sehr deutlich. Jesus Christus ist das Leben, der Weg und die Wahrheit, nichts anderes. Das heißt für uns, wenn es nicht Jesus ist dahinter, oder nicht zu Jesus führt, dann führt es in den Tod und in die Lüge, den falschen Weg, am Ende zum Teufel. In Johannes 10,10, ich hoffe, das ist nicht viel. Das habe ich ein bisschen vorbereitet, aber es ist nicht so, dass ich meine Worte jetzt ausspreche. Ich möchte in Johannes 10,10 auch vorlesen. Da steht, der Dieb kommt nur, um zu stehlen, zu töten und zu verderben. Jetzt kommt's. Ich bin gekommen, damit sie Leben haben und es im Überfluss haben. Amen. Amen. Das ist unser Herr. Das ist unser König Jesus Christus. Er ist gekommen, um uns Leben im Überfluss zu geben. Amen. Auf Erden schon, von innen nach außen, aber auch danach, wenn wir sterben, wenn wir ins Himmelreich kommen, das ist Leben im Überfluss. Amen. Jesus wurde damals verurteilt und er hat den Mund nicht aufgemacht. Er wusste, was sein Weg ist. Er hat sich nicht gewehrt, sich geprügelt oder geschlagen oder jemanden beleidigt. Jesus war so deutlich und klar auf seinem Weg. Er wusste, was sein Weg ist. Diesen hat er ernsthaft gewählt. Und so war er auch erfolgreich. Amen. Amen. Und wir lesen das und wir wissen, dass Jesus erfolgreich war. Und dafür danke ich Jesus Christus sehr. Denn nur deswegen bin ich hier und deswegen seid ihr hier, weil Jesus Christus lebendig ist. Yes. Und letzten Satz möchte ich gerne sagen, dass was in meinem Herzen oft auslöst, ist, dass wir uns jeden Tag für Jesus entscheiden müssen. Amen. Es gibt diese eine Entscheidung, die wir haben im Leben, als ungläubig zu Jesus zu kommen. Aber es gibt jeden Tag Entscheidungen, die wir treffen müssen. Amen. Wir müssen uns jeden Tag für Jesus entscheiden, Amen. weil der Feind wütet. So wie wir hier sehen bei Jesus. Und Jesus ist Gottes Sohn. Er hat alle Macht der Welt.
Aber er kommt jeden Tag und klopft bei uns an. Wir haben die Möglichkeit zu entscheiden, für Jesus jeden Tag und bei Jesus zu bleiben. Amen. Amen. Ist das verständlich? Ich war nicht zu schnell oder irgendwie durcheinander, aber wir haben die Möglichkeit und wir sollten jeden Tag neu für Jesus uns entscheiden. Jeden Tag ist eine Entscheidung da, die wir für Jesus treffen müssen. Ob ich rausgehe, ob ich was anschaue, ob ich was esse, ob ich zur Arbeit fahre, ob ich mit meinem Partner mich treffe, mit meinen Kindern oder zum Sport gehe. Es gibt jeden Tag eine Entscheidung, die ich treffen muss. Sonst kommt der Feind und versucht mich und ich denke, es ist normal, dass ich irgendwo anders hingehe. Amen. Amen. Jeden Tag für Jesus. Und nur für Jesus. Amen. Amen. Wow. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as On va prier. On va prier. Wir werden beten. Et je sais que le Seigneur t'a parlé. Ich weiß, dass der Herr zu dir gesprochen hat. Il t'a montré la position que tu as. Hat dir gezeigt, in welcher Position du dich befindest. On va passer un moment dans la Wir prière. werden einen Moment im Gebet verbringen, Parce que la Bible dit, weil die Bibel sagt, c'est seulement la prière nur durch das Gebet qui peut nous aider kann uns helfen, à aller de l'autre côté, auf der anderen Seite zu kommen, à faire ce que Dieu veut vraiment de nous. das zu tun, was wirklich der Il n'y a Herr que la prière. nur durch das Gebet. Alléluia. C'est pourquoi ce moment ici, on va se lever, on va prier. Deswegen, wir werden in diesem Moment aufstehen und dann auch beten. La prière, Das Gebet, c'est la position que tu viens es ist die Position, mit der du kommst, pour dire au Seigneur, zu dem Herrn zu ah, sagen, si tu n'es pas avec moi, wenn du nicht mit mir bist, je serai à côté du diable sans même le vouloir. neben dem Teufel sein, ohne es zu wollen. Même si j'ai choisi être avec toi, Auch wenn ich wähle, mit dir zu sein, mais sans la prière, ohne das Gebet, c'est impossible. es ist unmöglich. C'est vraiment Es impossible. ist wirklich unmöglich. Seigneur, j'ai besoin de toi. Herr, ich brauche C'est dich. pourquoi je viens prier. Deswegen komme ich, um zu Il n'y beten. a pas un autre canal. Es gibt keinen anderen Weg. Il n'y a que la prière Es ist nur durch das Gebet et ta parole. und dein Wort. Et je viens d'écouter ta parole. Ich habe gerade dein Wort Ta gehört. parole m'a positionné. Dein Wort hat mir Maintenant, je viens chercher ton aide Jetzt bin ich gekommen, um nach der Hilfe zu par la prière. durch das Gebet. Tu vas dire, Seigneur, Du wirst sagen, me Herr, voici encore dans ta siehe présence. mich noch mal in deiner Fais de moi Gegenwart. ce que tu veux. Mach aus mir das, was du willst. Je suis un instrument. Ich bin ein Instrument. Je ne sais pas m'utiliser moi-même, Ich kann dich selbst nicht nutzen oder mais utilise-moi. aber benutze mich. Fais de moi Mach aus ce mir, que tu veux. was du Est-ce willst. que tu peux lever ta voix Kannst du jetzt deine et Stimme commence à heben? prier? Fang an zu Élève beten. ta voix, Erhebe prie. deine Stimme, bete. Nous sommes dans la présence du Wir sind Seigneur. in der Gegenwart des Herrn. Alléluia. Amen. Éternel Dieu des armées, Papa. Seigneur, le call instrument, Seigneur, ce matin, je viens te laisser toutes ces personnes qui sont ici dans ta présence. Oh Dieu, Yahweh, utilise chacun de nous, Père éternel. Ce matin, nous avons besoin que tu utilises chacun de nous, éternel Dieu des armées. Yahweh, nous sommes venus au travers de cette prière parce que nous n'avons pas un autre canal par où t'atteindre, éternel est Dieu. Je vais te prier sans cesse afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. Seigneur, to zonge pa inayo na tongo alelo, to ye pa inayo moyenge bene, to ye yo ebana kosala, to ye komitika, corps, âme, esprit, tout un chacun de nous, Seigneur, to ye komitika, to ye komikaba, to ye komiboaka, to ye pa inayo mon Dieu, mon roi, afin que tu puisses te manifester. Manifeste-toi, Seigneur. Manifeste-toi, Rabbi, dans nos vies, dans nos foyers, dans nos vies éternelles. Et Dieu, tozana posana yo, Père éternel. Tozana posana yo, Adonai. Tozana posana yo, le Dieu puissant. Tozana posana yo, tendre Père. Toye komitika éternel et Dieu. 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 Le frère on a dit, we must jeden Tag für dich entscheiden. Père éternel, na biso moko tokoka te nzambe. Na biso moko toza pamba Yahweh. C'est pourquoi nous venons chercher la force au travers de la prière. Au travers de la prière, Seigneur, afin que tu nous aides. Afin que tu nous aides. Afin que tu nous aides. Afin que tu nous aides.
Aide-nous. Broaden Hilfe, Seigneur. Ce matin encore, Père éternel, nous sommes venus vers toi. Elohim, manifeste-toi. Elohim, manifeste-toi. Elohim, manifeste-toi dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Au nom de Jésus. Oui, l'opportunité nous est donnée. Nous allons nous humilier devant ces dieux. Qu'est-ce qui nous empêche de palper la gloire de Dieu? La Bible déclare, lorsque nous confessons nos péchés, il est juste et fidèle pour nous pardonner. Alors nous allons demander pardon pour tout ce qui nous a éloignés de Dieu, pour tout ce qu'on a fait qui nous a empêchés de vivre la présence de Dieu. Nous allons dire pardon Jésus, pardonne-nous. Pardonne mon frère qui est à côté, pardonne ma soeur qui est à côté, pardonne mon papa, ma maman, pardonne ma femme, mon mari, pardonne mes enfants, pardonne un bien-aimé dans le Seigneur, pardonne l'église du Seigneur, pardonne maman Nana, pardonne le papa Guillaume qui est en train d'interpréter, pardonne-nous. Parce qu'il n'y a que les péchés qui nous empêchent de voir la gloire de Dieu. Or, nous sommes là pour voir la gloire de Dieu. Alors, élève ta voix, commence à demander pardon, Seigneur. Demande pardon, Seigneur. Oh Dieu. Yahweh to elisusu komi kitisa liboso na yo. Yokela biso mawa nzambe. Yokela biso mawa nzambe. Yokela biso mawa nzambe. Yokela biso mawa éternel et Dieu. Yokela biso mawa. Yokela biso mawa. Mantere besko rabo shande. Yokela biso mawa. Oh Dieu. Tozana posana yo nzambe. Yokela biso mawa. Yokela biso mawa. Yokela biso mawa. Yokela biso mawa papa. Soki oyokeli biso mawa te. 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 Mantere besko rababa rekaskante. Setere besko rabo shatereba. Mantere besko rabo shatereba. Ketere besko rabo shande. Santere besko rabo shatereba. Reketere besko rabo shandereda. Rekaskante deba. Mantere besko rababa. Mantere besko rabo shete. Santere besko rabo shike. Ketere besko ntabrande deba. Yokela bato nyonso mawa nzambe. Eko tikela yo Chelsea. Na tikeli yo Miché. Na tikeli yo Yamimi. Na tikeli yo Papa Guillaume. Le frère Yona. Na tikeli yo Anushka. Na tikeli yo Shadrach. Na tikeli yo Mama Lufita. Na tikeli yo Chelsea. Père éternel, yokela biso mawa Seigneur. Yokela biso mawa nzambe. Soki otali biso nzambe muta obikate. De tozokende zo fight fondé ya papa. Muta kobika azate. Seigneur, yokela Moïse mawa. Yokela Shadrach mawa. Yokela Shadrach mawa. Éternel et Dieu. Yokela biso mawa, mon Dieu, mon roi. Tozana posa na yo, Yesu. Tozana posa na yo. Tozana posa na yo. Yokela nushka mawa nzambe. Yokela biso mawa, mon Dieu, mon roi. Tozana posa na yo. Nous avons besoin de toi, Seigneur. Si tu regardes nos péchés, si tu regardes nos faiblesses, si tu regardes la manière dont nous te servons, Nzambe motako mona yo azate, motako vivre kembo na yo pe akozalate. Nous voulons voir ta gloire, Seigneur. Il n'y a que le péché qui nous empêche, Seigneur, de palper ta gloire. Il n'y a que le péché, Père éternel, qui nous empêche d'avancer vers toi. Il n'y a que le péché, Nzambalola, qui nous éloigne de toi, Nzambe. Ce qui est tiki biso, Seigneur. Ce qui est bois qui biso, Nzambe. Toko kende wapi moyenge bene. Yahweh bana nanga Nzambalola. Et tonga oyo, Père éternel, Dieu des armées. Ne nous regarde pas par nos faiblesses. Ne nous regarde pas par l'ignorance, par le manque de connaissances, Nzambe. Toye komitika, toye to komitika Nzambe. Aie pitié de nous, Yesu. Aie pitié de nous, Seigneur. Aie pitié de nous, Adonai. Au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Tu vas implorer le sang de Jésus.
Le sang de Jésus nous repositionne. Le sang de Jésus nous redonne l'identité de Christ. Le sang de Jésus a payé pour nous. Dans le livre de Romains 8:1, il est écrit, il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus. Donc tu dois croire cela, qu'il n'y a plus de condamnation. Personne ne peut te condamner à cause du sang de l'agneau. Le sang qui a été coulé pour toi. Alors tu vas implorer ce sang. Tu vas dire que ce sang me lave, me purifie, me sanctifie, en fait que je sois encore près de toi. Que ton sang crie en ma faveur. Ce sang qui a payé, crie en ma faveur aujourd'hui et crie en faveur de ma famille et de toute l'Église. Nous prions au nom de Jésus. Alléluia. Seigneur, nous te prions, Seigneur, ce matin, pour ton sang qui a coulé à la croix de Golgotha, le sang de l'alliance nouvelle, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Nous avons besoin de toi, le sang de Jésus. Ce qui a payé les prix, Zambé. Le sang qui a payé les prix, le sang qui a payé les prix, le sang qui a payé les prix, le sang qui a payé les prix. Pour toute l'assemblée de Dieu, pour toute l'église de Dieu, Seigneur, ton sang, Yahweh. Tobeleli makila na yo Yesu. Tobeleli makila na yo Yesu. Tobeleli makila na yo Yesu. Makila na yo Yesu. Le sang de la nouvelle alliance. Le sang de la nouvelle alliance. Le sang de la nouvelle alliance. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus est socolabiso, est purifié, est sanctifié. Tout un chacun de nous, tout un chacun de nous. Le sang de l'agneau, nous n'avons plus, Seigneur, cet esprit. Nous n'avons plus de dettes au diable parce que tu as payé les prix. Tu as payé les prix, Seigneur. Tu as payé les prix pour mes enfants, pour l'assemblée de Dieu. Tu as payé les prix, Seigneur. Yahweh makila na yo Nzambe. Et Kangola, et Salah, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. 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 Holy Spirit, feel this temple with your presence. Holy Spirit, you are welcome. Feel this temple with your presence. We wait on you. Lord, we wait on you. We wait on you. Lord, we wait on you. We wait on you. Lord, we wait on you. Lord, we wait on you. Lord, we wait on you. Alléluia. Nous allons demander l'aide du Saint-Esprit. Nous allons demander l'aide du Saint-Esprit. Jésus dira, il est avantageux pour vous que moi je m'en aille pour que le Saint-Esprit vienne. Sans lui, vous ne pouvez rien faire. Il donne la capacité de fuir le diable. Il donne la capacité de comprendre la parole de Dieu. Il donne la capacité de comprendre la parole. Il donne la capacité de mettre la parole de Dieu en pratique. Il nous donne la capacité d'être tout près de Dieu et de vivre en Dieu. Il donne la capacité de devenir nous-mêmes des instruments entre les mains du Seigneur. Il nous donne la capacité de changer notre caractère au caractère de Jésus. Alors nous avons besoin de lui.
Nous avons besoin de lui. Wir brauchen ihn. Tu vas dire en ces moments, Lass in diesem Moment sagen, remplis-moi, erfülle mich. remplis-moi, Erfülle mich. remplis-moi. Si j'étais vide, que je sois rempli maintenant. Remplis mon esprit, remplis mon âme, remplis mon corps. Que je sois un vase rempli de ta puissance, de ton onction et de ton pouvoir. Tu vas dire, Saint-Esprit, j'ai besoin de toi. Pour vivre ma vie chrétienne, j'ai besoin de toi. Parce que je ne saurais pas avec mon corps. Mon corps est tellement faible. Mon corps a des émotions. Mon corps a des sentiments. Mais moi, je vais vivre en Christ. Saint-Esprit, j'ai besoin de toi. Fais de moi la personne que Dieu veut. J'ai besoin de toi. Remplis-moi. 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 Je vais sortir ici une autre personne. Une autre personne. Une autre personne. Quand les hommes vont me voir, qu'ils voient toi en moi. Alléluia. Alors commence à dire au Saint-Esprit, je suis là et remplis-moi. Prie au nom de Jésus. Alléluia. Saint-Esprit, j'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, cher Saint-Esprit de Dieu. J'ai besoin de toi encore aujourd'hui. J'ai besoin de toi, cher Saint-Esprit de Dieu. Qui sommes-nous, Père éternel?